Es war die bislang spektakulärste Hochzeit des Jahres. Jetzt hat die Braut Kim Kardashian erste Bilder der Zeremonie in Italien auf Instagram gepostet. Im Vordergrund steht dabei ihr eigenes Givenchy-Hochzeitskleid. Schöner kann man den bewegenden Moment wohl kaum zelebrieren. Mit ihrer Hochzeit brechen Kim Kardashian und Kanye West sogar einen Rekord. Denn die Vermählung soll nicht nur königlich aussehen, sondern auch mit 15 Millionen Euro die teuerste Promi-Hochzeit aller Zeiten sein. Und sogar die royale Trauung von William und Kate zumindest kostenmäßig in den Schatten stellen. Die hatte 2011 angeblich nur 14 Millionen Euro gekostet. Selbst das höchstverdienende Promi-Paar Beyoncé und Jay-Z haben für ihre Vermählung 2008 nur 3 Millionen ausgegeben. Und die Beckhams, die 1999 mit ihrer Traumhochzeit in Italien von sich reden machten, sogar nur 800.000 Euro.